Doch ist in Ordnung, wenn ich mich hinsetze? Nein. Ja, auch scheißegal. Also erstmal hallo Nürnberg. Freut mich, euch zu sehen. Heute bei dem traumhaften Wetter. Mittlerweile sind wir bei der 9. Mahnwache und ich bin richtig stolz auf uns als Kollektiv, dass wir erstmal weitermachen. So kurz vor der WM. Und dass ihr da seid. Ja, Stichwort WM. Am Donnerstag geht's hier los. Ich habe mich eigentlich selbst gefreut, bis vor kurzem. Doch mein gesunder Menschenverstand und einige Leute, die hier stehen, haben mich dazu gebracht, dass ich keinen Bock mehr auf diese WM habe. Was ich sagen muss, ich habe seit 1998 jede WM verfolgt, speziell die deutsche Elf. Mich jedes Mal wie ein Kind darauf gefreut, so auch dieses Mal. Und ich werde mich verdammt arg zusammenreißen müssen, das durchzuziehen. Kein Spiel mehr zu schauen, nicht zum Pavillon zu gehen, versuchen allgemein diese ganze WM zu ignorieren. Am liebsten wäre es mir, wenn wir in der Vorrunde ausscheiden, dann habe ich ein bisschen leichter. Sollte doch heimfliegen. Aber nichtsdestotrotz, jedem von uns sollte klar sein, dass diese WM kein sportliches Festival ist, kein sportliches Event. Zuallererst sehe ich die WM jetzt als gigantisches Ablenkungswerkzeug. Erinnern wir uns mal an 2010, WM in Südafrika. Die Medien schienen abgelenkt. Ob das jetzt gesteuert war oder nicht, sei mal dahingestellt. Wir wissen da, denke ich, alle Bescheid. Die Sendezeiten voll mit nationalpatriotischen Fußballthemen, der Patriotismus und die Ablenkung wird auch noch kommunikationspsychologisch vorangetrieben. Durch die Wortwahl und Fußballgleichnisse der Politiker in Talkshows. Nicht nur die sogenannte Mittelschicht wurde wirklich total verarscht. Beispiel ist, durchgesetzt höhere Krankenkassenbeiträge und ab 2013 Rundfunkgebühren für den gemeldeten Haushalt. Zurück zum Hier und Jetzt. 2014 könnte es, allein in Anbetracht der Krim-Krise, noch um einiges schlimmer kommen. Wer verspricht uns, dass schon während der WM nicht wirklich alles eskaliert? Wer weiß es? Kann es mir jemand beantworten? Danke. Wenn man bedenkt, dass die öffentlich-rechtlichen Unsummen für die Rechte zur Übertragung für die WM ausgeben, sollten wir davon ausgehen, dass man zu 90% während der WM auch nur von der WM hört. Und mal ehrlich, dem Durchschnittsbürger der Mittelklasse wird das gefallen. Er ist betäubt. Er hat für maximal 4 Wochen dieses Gemeinschaftsgefühl, Teil von etwas Großem zu sein. Dass wir immer weiter in die Schuldenkrise rutschen, dass unsere Demokratie immer weiter abgebaut wird. Der Staat will verhindern, dass der Bürger die wenigen Möglichkeiten nutzt, die er noch hat, um ihre Sparguthaben und ihr Eigentum zu schützen. Und er kann es, weil viele weitaus noch mehr wegsehen werden, als sie es jetzt schon tun. Hier in der Bundesrepublik Deutschland funktioniert das Propaganda-Instrument Fußball seit jeher. Jegliche Minderheit findet dort ihr mediales Örtchen. Ob es ein Schwuler ist oder eine Lesbe, der Ausländer oder der kriminelle Steuerhinterzieher. Der Fan als Mittel zum politischen Zweck, er schwingt weiterhin brav sein Fähnchen, während Kanzlerin Merkel alles wegschmeißt. Er jubelt Millionären zu, während ihm das Geld selbst für Scheißhauspapier fehlt. Er jammert über die GEZ-Zwangspropaganda-Abgabe, während er eben in den Öffentlichen seine Mannschaft live verfolgt. Ich habe einen Vergleich gefunden, der mir gefallen hat. Gezogen wurde er von dem Ökonom Lawrence Reed. Um in den Tagen des zusammenfallenden Römischen Reichs gut zu werden, bestach ein Schurke namens Claudius Di Vera, indem er ihm kostenloses Getreide auf Kosten des Steuerzahlers versprach. Er gewann die Wahl. Und immer mehr Römer hatten das Gefühl, es sei lukrativer, auf Staatskosten zu leben, als zu arbeiten. Kandidaten gaben hohe Summen aus, um gewählt zu werden. Waren sie einmal im Amt, plünderten sie die Bürger, um ihre Versprechen halten zu können. Etwa ein Drittel der Römer lebten zur Zeit Christi
Geburt von staatlicher Unterstützung. Heute nennen wir das Staatsquote. Doch im Vergleich zur aktuellen Zahl war Rom zum Zeitpunkt seines Untergangs ein schlanker Staat. In Deutschland betrug die Zahl der Menschen, die in irgendeiner Form vom Staat leben, Rentner, Beamte, Arbeitslose, Hartz-IV-Studenten, im Jahr 2013 immerhin 44,7%. Die Staatsquote ist in Deutschland in den vergangenen Jahrzehnten immer vergleichsweise hoch gewesen. Was die aktuelle Zahl jedoch bedeutsam erscheinen lässt, ist der demografische Faktor. Einer alternden Bevölkerung stehen immer weniger junge Arbeitskräfte zur Verfügung, die die Renten aufbringen können. Wohin das führt, beschreibt Ried am römischen Beispiel. Im Zuge einer gewaltigen Schuldenkrise senkte die Regierung die Zinsen auf Null und weitete die Kreditvergabe dramatisch aus. Die Staatsausgaben wuchsen ins Unermessliche. Auch das kommt uns ziemlich bekannt vor. Die Nullzinspolitik, die Sparraum ihre Sparnisse bringt, ist also ein Mittel, das schon die alten Römer eingesetzt haben. Ihre Republik konnten sie damit nicht retten. Die Regierung verstaatlichte die Landwirtschaft. Kaiser Domatin, 81 nach Christus bis 96 nach Christus, aus der Republik war längst eine Diktatur geworden, befahl die Zerstörung der Hälfte der Weingärten und die Preise für Wein in die Höhe zu treiben. Ein Großteil der Provinzen verlor seine Unabhängigkeit, weil sie im Zuge der Schuldenkrise von Rom abhängig geworden waren. Griechenland lässt grüßen. Um das Volk bei Laune zu halten, wurden die Gladiatorenspiele verstärkt. Eine massive Geheimpolizei machte Jagd auf Steuerflüchtlinge. Schließlich wurde das Recht auf staatliche Hilfe zu einem vererblichen Recht erklärt. Der Wohlstand auf Pump sollte nahtlos innerhalb der Familien weitergegeben werden. Kaiser Aurelian nahm den Bürgern die Arbeit und baute die Staatswirtschaft aus. Statt des freien Getreides gab es nun Gratisbrot, hergestellt in staatlichen Bäckereien. Dazu wurden kostenlos Salz, Schweinefleisch und Olivenöl abgegeben. Eine Inflation entwertete das Geld bis zum bitteren Ende. Rom hatte moralisch und wirtschaftlichen Selbstmord begangen. Ungefähr an diesem Punkt stehen wir heute. Die Jagd auf Steuerflüchtlinge gehört zu den vorrangigen Zielen der Politik in vielen Nationalstaaten. Die Fußball-WM, obwohl sie offensichtlich Brasilien als Gastgeberland an den Rand der sozialen Explosion treibt, muss durchgepeitscht werden. Die Revolution in Brasilien hat Feuer gefangen, sagen Aktivisten der deutschen Wirtschaftsnachrichten. Wenn Recht und Gesetz nicht bald wieder auch für die politische Elite in der EU und in den europäischen Nationalstaaten Geltungen erlangen, wird der Funke überspringen. Brot und Spiele, es ist ein Spiel mit dem Feuer. Yeah. So viel mal zum Thema Ablenkung. Das ist jedoch nicht alles. Ich will auch auf das Land Brasilien eingehen, speziell wie es unter dieser WM leidet. Und zuerst zur FIFA. Sie ist der Fußball-Weltverband. Ihr Sitz ist in Zürich, Präsident ist der Schweizer Sepp Blatter. Die FIFA ist ein eingetragener Verein, demnach kein Unternehmen. Das heißt, es zahlt keine Steuern und das, obwohl sie Rücklagen in Höhe von 1,4 Milliarden Euro hat. Damit nicht genug. Alle Unternehmen, Bauunternehmer, Franchise-Unternehmer, Dienstleister, die an der WM beteiligt sind, zahlen keine Steuern. Das bedeutet, das Land als Gastgeber in diesem Jahr Brasilien trägt die gesamten Kosten der WM und der gesamte Profit fließt an die Unternehmen, die beauftragt wurden. Allein dass für die deutsche Nationalmannschaft extra ein eigenes Hotel gebaut werden musste und ebenfalls ein Luxusübungsplatz im Naturschutzgebiet zeigt mir, wie realitätsfern es dort zugeht. So eklig ist das! Weitere Aspekte, die alleine die Vorbereitung ausmachen, sind Kinderprostitution, Mord, Vertreibung. Kinderprostitution ist in Brasilien leider allgegenwärtig. Doch während der WM wird eben diese boomen. Es wird geschätzt, dass etwa 600.000 Touristen nach Brasilien reisen werden. 3 WM-Spielorte sind dann ein Hotspot für Sextouristen. Von Helfern und ehemaligen Kinderprostituierten wird gesagt, dass in den 4 Wochen des Turniers pro Kind so viel verdient werden kann, dass eine ganze Familie ein Jahr davon leben könnte. Klar, die FIFA schweigt dieses Problem mal wieder tot. 2003 wurde von dem ehemaligen brasilianischen Präsidenten behauptet,
In ein paar Jahren wird es keine Kinderprostitution mehr geben. Heute sagt die Regierung, sie hat kein Geld, das Problem zu beseitigen. Es fehlt an Arbeitskräften, Computern, Autos, um das Problem in den Griff zu bekommen. Ebenfalls wurden 170.000 Menschen aus ihren Häusern und Wohnorten mit Gewalt vertrieben, um neue Fußballstadien bauen zu können, welche alleine nur die Stadien eine Summe von 2 Milliarden Euro verschlungen haben. Wo diese Leute nun hinzahlen, scheint egal zu sein. Das ist aber nur ein kleiner Teil. Wenn man bedenkt, dass für die Ausrichtung der gesamten WM sowie als Austragungsstätte der Olympischen Sommerspiele für Infrastruktur und Verkehrswegen 25 Milliarden Euro investiert wurden, gleichzeitig Gesetze verabschiedet wurden, die Meinungsfreiheit beschneiden und die Ausgaben für Wohnungsbau, Schulbildung und Gesundheitswesen drastisch reduziert wurden, ist der Widerstand, von dem heute aus Brasilien berichtet wird, mehr als nur verständlich. Meine Stimme haben die. Die tun ihre ganze Nation für ein einziges Event. Und ich rede wirklich von Morden, Töten. Harte Fakten sind, laut der Aussagen eines Polizeisprechers in Brasilien, es seien seit dem Zuspruch der FIFA etwa 48.000 Morde geschehen, in denen ein großer Teil auf die Durchsetzung der Baumaßnahme zurückzuführen ist. Maßnahme, die die FIFA als Rahmenbedingungen festlegt, jedoch selbst keine Kosten trägt. Es werden jeden Tag Straßenkinder erschossen, um die Städte von ihnen zu reinigen. Die Welt muss ja ein gutes Bild haben. Ein Menschenleben ist dagegen immer weniger wert. Doch ich sage, das Blut, das auf den Straßen klebt, das Spuren hinterlässt, lässt sich nicht mehr so leicht wegspülen. Das wissen auch die Brasilianer und sie gehen auch auf die Straße. Die WM wird dort immer mehr abgelehnt. Sie wollen, trotz dass dieses Volk als Fußballliebhaber bekannt ist, ihre Mannschaft nicht unterstützen. Es würde ihre Revolution nutzen, wenn die Mannschaft frühzeitig ausscheidet. Und ja, es ist eine Revolution, zwar am Anfang, aber es ist eine. Es ist mittlerweile, die WM ist mittlerweile an sich nicht mehr zu verhindern. Aber es wird nicht die WM, die sich die FIFA wünscht. Es wird nicht die WM, die sich Nike, Coca-Cola, Adidas und all die anderen offiziell wünschen. Dieses Ziel wurde bereits erreicht. Es werden Demonstrationen organisiert. 15 Sozialbewegungen haben sich zusammengeschlossen, um Protestmärsche in Brasilien zu organisieren. Es werden bessere Schulsysteme, bessere Wohnungen und ebenso günstigere Bus- und Bahntickets gefördert. Es wird eine der größten Demos überhaupt. Jetzt kurz vor der WM auch noch. Ebenfalls wird es Streiks geben. Alles wird stillstehen. Kein Bus wird fahren. Das gesamte U-Bahn-System wird stillgelegt. Städtische Schulen bleiben geschlossen. Ebenso wird die Städtepolizei von Sao Paulo streiken. Ronaldo, also nicht der gut trainierte Ronaldo, sondern der natürliche Brasilianer, wurde gefragt, was er über diese Demos denke. Ich zitiere: mit den Knüppel draufschlagen und runter von der Straße. Wenn man bedenkt, wo dieser Junge das Fußballspiel gelernt hat, kann mir jemand sagen, ist der noch richtig im Kopf? Nein, Mann! Ronaldos Meinung, die offenbar auch von Teilen der Regierung und der Militärpolizei geteilt wird, ist ein klassisches Eigentor. Doch ihr seht, das Volk wehrt sich vehement. Und ich verstehe sie nur zu gut und sie haben ein Verständnis, und wenn ich rüberfliegen könnte und mich auch in die erste Reihe stellen, ich würde es tun. Zum Abschluss. Ich will euch nicht zwingen, die WM zu boykottieren. Ich wollte euch damit aufklären, was dort ungefähr geschieht. Ich kann hoffen, dass ihr euch selber noch ein bisschen informiert, dass ihr den Fernseher während der WM auslasst, montags unten hier steht, egal ob dann irgendwer spielt oder nicht, dass ihr die deutschen Fahnen in der Schublade lasst. Verbrennt sie nicht, lasst sie in der Schublade. Das brauchen wir nicht. Zeigt keine Gewalt. Ignoriert es. Und dass ihr auf jeden Fall den Leuten sagt, scheißt auf die WM, informiert euch. Wir brauchen sie nicht. Okay. Okay, danke dir. Pizza? Programm?